Ein Lichtermeer, Einführung. Aus der Stille des einen großen Spiegels, des einen großen Meeres, treten die Übenden hervor. Wie strahlende Schaumkronen verschenken sie das Antlitz der einen großen Sonne, der einen großen Stille. Allumklingender Gesang verkündet wie Lilien im Frühling über große Herrlichkeit, das eine zu ehren. Ewigkeit und Ewigkeit vereinigen sich im Tanz der reinen, lauteren, gütigen, von blühenden Lilien geschmückt. Knospen entfalten sich, verschenken der Vielfalt Klang. Formen und Farben reichen sich die Hände. Zu einem einzigen Gesang erhebt sich die Freude der immer Geeinten von Ewigkeit zu Ewigkeit. Licht von Juwelen, Kränze von Blumen, Schätze des einen sind Worte von Weisheit. Grund und Boden bereiten sie, Ursprung und Anfang bedenken sie, ehren, erinnern, lobpreisen, die eine Wahrhaftigkeit. Worte reich an Juwelen, Blumen und Kränzen verschenken sich denen, die ihr Ohr neigen. Wie kann ein Schweigen Worte finden? Wie kann der Spiegel sich allem hinneigen? Leuchtende bringen sich dar, verneigen sich, opfern sich, als Gedanken, wie Sterne das All zu schmücken. Liebende weihen sich dem einen Spiegel der nackten Wirklichkeit und werden Weisheit. Wenn der Mund nur Mund ist und das Herz nur Herz, wer sollte sprechen, wenn nicht das Schweigen? Das Heilige heilt. Das eine eint, das Lichte lichtet und der Spiegel ist rein. Mund und Herz finden die Worte in den Gestalten der gegeben Geneigten. Übende sind die Leuchtenden. Lichtende sind die Leuchtenden, Erhellende sind die Leuchtenden, Übende sind wahres Licht. Stilles Licht zeigt die Übung, stilles Licht zeigt die Lichtung, stilles Licht zeigt die Erhellung, wahres Licht leuchtet. Erleuchtet sind die Übenden, übend sind die Erleuchteten. Wahres Licht sind die Bewahrenden.
bewahren sind alle Gelichteten. Die Predigt der Heiligen lehrt das Leben der Heiligen, lehrt barmherziges Handeln, lehrt weises Geben. Das Predigen der Heiligen schenkt Herz und Vertrauen, schenkt Weisheit und Mitgefühl, schenkt Lehre und Leben. Barmherzigkeit lehrend schenken die Weisen die Lehre der Weisheit aus lauterem Mitgefühl. In der Höhle findest du Weisheit, in den Bergen findest du Weisheit, in der Hütte im Wald findest du Weisheit, in der Wüste findest du Weisheit. Wo findest du Barmherzigkeit? Wo findest du Mitgefühl? Wo findest du Nächstenliebe? Wo findest du Milde und Güte? Menschen und Tiere lehren dich. Städte und Straßen lehren dich. Wunden und Schmerzen lehren dich. Lass die Schüler dir Lehrende sein. Befreit in der Stille, befreit von Gedanken, befreit von Verlangen, wirst du weise genannt. Bleibst du frei unter Menschen, bleibst du frei in den Städten, bleibst du frei auch in Schmerzen, bist du frei von Weisheit und Nennung. Wahre Stille verschenkt sich frei. Wahre Stille befreit nicht das niemals gefangen Gewesene. Wahre Stille ist groß an Gnade. Die Weisheit, welche die Hölle nicht kennt, ist eine Weisheit ohne Fleisch und Knochen. Der Himmel, der die Hölle nicht kennt, ist ein Himmel ohne Weite und Wahrheit. Das Leben, das die Hölle nicht kennt, ist ein Leben ohne Herz und Mitgefühl. Du setzt alles aufs Spiel, wenn du dein Leben gibst für die Kaltblütigen, Gierigen, Hassenden. Du setzt die Weisheit aufs Spiel, die Klarheit, den Verstand. Du lädst Zweifel ein, Albträume, Misstrauen und Angst. Auf dem Weg in die Hölle verlierst du alles, was nicht dir gehört, und weitest den Himmel in dir.